die Deutschen sind Verein verrückt. Also alle haben mehr als zwei, mindestens sie sind in zwei Vereinen. So hat sie erlebt. Und es gibt viele Vereine. Und einige interessante Informationen hier. Welche Informationen haben Sie also sehr gut gefunden oder interessant gefunden? Es gibt ein Dorf, sie war in einem Dorf, sie war in a village. In diesem Dorf, in this village, gibt es 1700 Einwohner. There are 1700 people und mehr als 60 Vereine. And there were 60 clubs. Das ist aber viel. छोटा ही गांव है, 1700 लोग हैं और 60 क्लब बना रखे हैं उन्होंने. जो हर जी gesagt, die Deutschen sind Verein verrückt. Sie verspringen, sie verbringen mehr Zeit, also Vereins verrückt. Sie sagt, viele kümmern sich nach der Arbeit. Okay, das ist aber über China. China. ये चाइना के बारे में बोला होगा इसने. Viele kümmern sich nach der Arbeit mehr um die Familie. Ich glaube, die Deutschen sind vereinsverrückt. Die Deutschen verbringen mehr Zeit in Vereinen als die Familienmitglieder. ऐसे भी बोला इसने कहीं पे कि अपनी फैमिली की बजाय क्लब को ज्यादा टाइम देते हैं जर्मन्स. Hier. Sie sagt hier, ja, sie haben, means die Deutschen haben mehr Zeit mit den Leuten im Verein verbracht als mit der Familie. Oft war abends niemand zu Hause. जिस फैमिली में वो रहती थी, शाम को कोई घर पे टिकता ही नहीं था. सब अपने अपने क्लब्स में बिजी. Das hat sie dann anders gefunden. Okay. Nächste Hausaufgabe. I wrote up here. Use Absicht. Ein Absicht, Moment, hier. Ja. Bitte schauen. Eins. Sagen Sie. One by one. You can read. Maybe. दो लोग पढ़ सकते हैं. या प्रीति und where is der zweite? Priti und Shilpa. Okay. Priti, du beginnst. Okay. Sabrina und Markus haben sich mit Freunden zum Essen verabredet. Sie freut sich auf den Abend, aber Markus hat keine Lust. Okay, jetzt du beginnst. Ja, Priti, das bist du und das ist dann. Markus, bist du schon fertig? Shilpa. Ich muss mich noch rasieren und ich will mich noch umziehen. Mach bitte schnell. Ich möchte nicht schon wieder zu spät kommen. Du weißt doch, Anne ärgert sich immer so schnell. Ja. Ja, warum treffen wir uns so oft mit Anne und Jörg? Mich interessiert du dich für meine Freunde. Du willst dich lieber mit deinen Freunden treffen? Mit.
Stimmt es? Nein. Nein, ich mag deine Freunde. Ich unterhalte mich nur besser mit meinen Freunden. Ja, ich weiß. Aber komm jetzt endlich. Aber komm jetzt endlich. So, reflexive haben sie wunderbar gesetzt. So, Sabrina und Markus haben sich mit Freunden zum Essen verabredet. Verabredet means they have already meeting. The meeting is already fixed. Appointment से already तय हो गया प्रोग्राम. मीटिंग फिक्स हो गई है ऑलरेडी. Sie freut sich auf den Abend. जी मतलब Sabrina und Markus. both or only Sabrina? Freunde. Only Sabrina. Sabrina. Yes. Means the meeting is fixed. Troy. Yeah. Already both have already planned to go. But Sabrina freut sich. Sabrina is happy because Sabrina के friend के पास जाना है. Sabrina के friends हैं वो. So Sabrina freut sich auf den Abend. So sich freuen auf. It's fixed. She is happy about the evening. कि आज तो मेरे friend से मिलूंगी. Aber Markus hat keine Lust. Markus is not interested. अब जाना पड़ेगा भाई पत्नी के साथ क्या करें. So Markus, bist du schon fertig? Are you ready? चले चले. Ich muss mich noch rasieren. देखो मन नहीं है इसलिए धीरे धीरे कर रहा है काम. कह रहा अभी तो सेविंग करनी पड़ेगी. Ich will mich noch umziehen. कपड़े भी पहनूंगा फिर. Mach bitte schnell. Ich möchte nicht schon wieder zu spät kommen. थोड़ी जल्दी कर लो यार. फिर लेट कराओगे. तुम तो पता ही है आना को पसंद नहीं है लेट आना. Du weißt doch, Anne ärgert sich immer so schnell. Ja, warum treffen wir uns so oft mit Anne und Jörg? क्यों जाते हैं हम लोग उनके पास बार बार? Nie interessierst du dich für meine Freunde. Du willst dich lieber mit deinen Freunden treffen. Stimmt es? तेरा तो कहाँ इंटरेस्ट है मेरे फ्रेंड्स में? Nein, ich mag deine Freunde. Ich unterhalte mich nur besser mit meinen Freunden. बट क्या है कि मेरे वालों से ज्यादा अच्छा लगता है मुझे. या ich weiß. Aber komm jetzt endlich. ठीक है तैयार हो भी जा. लेट मत करा. जिश Unterhalten? Unterhalten गपशप चिट चैट. Okay. फ्री टाइम में जो चिट चैट करते हैं वो यू. जिश beim Essen ausruhen. Welches Foto? Foto A. एक nach Hause fahren. Nach Hause fahren. Foto A. Ah, That was A and this is A. Just duschen. duschen ist Day. Foto D. Just umziehen. Day. B. Sport machen. Say. Say. Machen Sie Sport? Wer von Ihnen macht Sport? Machen Sie Sport? Wer macht Sport? Und was machen Sie, wenn Sie Sport machen? Anjana? Ich denke, sie spazieren gehen. Ja, aber ich frage euch, wer von euch macht Sport und was macht man dann? Zum Beispiel, ich mache heutzutage keinen Sport, nur ein bisschen mit Kindern spielen, das ist doch kein Sport. Das ist doch kein Sport. Ich spiele Badminton. Okay. Coconut. One spielst du Badminton? Federball? One spielst du? Am Wochenende? Yes, sir, am Wochenende. Okay. Und was macht ihr? Also die andere? Ich mache
Tischtennis. Tischtennis. Zu Hause oder im Büro? In dem Garten. In dem Garten. Und in Tischtennis. der Schule. Aha. Im Garten. Also wo? Wo genau? In der Nähe von Haus oder? In der Nähe vom Haus, ja. Alles 10 klar. Minuten von meinem Haus. Tischtennis. Ja, das ist auch ein richtiger Sport. Okay. Und die andere? Auch noch? Jemand? Ich spiele Badminton mit Deaf and Dumb. क्या बोलेंगे उनको? Also Stout. Also Deaf. Gebärden, Nicht na? nur Deaf and Dumb. Ja, also das heißt Gehörlose und Blinde. Stout. Gehörlose und Blinde Studenten. Nein, Deaf. Gehörlose. Dumb. Dumb, also ich weiß nicht. Check mal. गूंगे बोलते हैं इनको गूंगे. हाँ, also Concentration nicht, Concentration. also Taub vielleicht? Taub. Ja. Taub. Gehörlose und taub. Vielleicht, oder? Jetzt bin ich in Taub Gehörlosen Schule. Also wann spielst du? Wohnen Sie in der Nähe von deinem Haus? Yes. Okay. Wann? Ja, taub. Ja. Entschuldigung. Wann, wie oft? Wie oft bedeutet jeden Tag oder am Wochenende oder wann genau? Am Manche. Ende. Am Abends. Abends? Okay. Abends. Alles klar. Gut, noch jemand? Yes, sir. Ich mache Bogenschießen am Wochenende. Okay, Bogenschießen. Wo? Wo in SMS Stadium. Stadion. Alles klar. Bist du Mitglied oder jeder kann gehen und spielen? Nein, sir. Bist du Mitglied? Ich spiele bis 5 Jahre. Seit 5 Jahren. Seit 5 Jahren, ja. Okay, seit 5 Jahren spielst Ja. du. Okay. Sanjay, Now Jetzt. के लिए क्या है jetzt? jetzt, Now as in these days. heutzutage. Heutzutage ich spiele nur am Wochenende. Aha, Ja. okay. Aber seit 5 Jahren, das ist wirklich eine Ja. lange Zeit. Dann kannst du gut schießen, oder? Ja, ich denke. Okay, wunderbar. Sehr schon. Freut uns. Klar. Glückliche Menschen spielen am Abend. Fast jeden Tag. Okay, und jetzt vielleicht Reshma und Sanjay. Oh, zuerst Reshma. Die ersten 3 bis hier. Wir versuchen, sich verabreden mit, sich freuen über, sich entspannen mit, sich ärgern über. Ja, Reshma, du kannst beginnen. Liebe Miriam, Ja. danke für deine Glückwünsche. Mein Geburtstag war sehr schön. Meine Kollegin hat mir einen Blumenstraße geschenkt. Ich habe mich sehr Wer kann helfen? Freuen über freuen. sich. Sich freuen über. Frage. So, was kommt hier? Freuen. Ich habe mich. Freuen sich. Ich habe mich.
Über die Freund. Freund. Ich. Freund. Über die. über die Blumen gefreut. Page 2. Present perfect. Ich habe mich sehr über die Blumen gefreut. I was very happy. My colleague has gifted me Blumenstrauß, Bouquet, geschenkt. Okay. Weiter. Ishma. Aber Herr Wagner, mein Chef hat meine Geburtstag vergessen. Ich habe mich तो Geburtstag vergessen, भूल गया, गुस्सा आएगा, खुशी होगी. Ich habe mich Über. Über die über Geärgert. ärgert. geärgert, Ärgert. geärgert. बहुत गुस्सा आया. मेरा बॉस जो है हेयर वागनर, वो तो बर्थडे ही भूल गया मेरा. संजय, वाइटर. In der Mittagspause habe ich mich im Park mit einem Buch entspannt. Entspannt. Am Nachmittag war es ruhig im Büro. Am Abend habe ich mich mit Freunden im Restaurant verabredet. Ich hoffe, wir hören uns bald. Liebe Grüße, deine Silvia. Silvia. Okay. So, das war es. Sie hatte Geburtstag, sie war glücklich, Kollegin hat ihr einen Blumenstrauß geschenkt, aber sie war sehr froh, aber Herr Wagner hat den Geburtstag vergessen. Das hat ihr sie ärgert eigentlich. Aber dann mit einem Buch entspannt. I relaxed myself with a book. Am Nachmittag war ich ruhig im Büro. In the office it was peaceful. Am Abend habe ich mich mit Freunden im Restaurant verabredet. I was with friends. Ich hoffe, wir hören uns bald. We will meet soon. Okay. Dann haben wir hier Volkstanzfreunde Köln. So Cologne is a city in West Germany, big city. Also Volkstanzfreunde. Das ist ein Verein. ये भी एक क्लब है फोक डांस, नाचने वाले लोगों का जिनका इंटरेस्ट है डांस में. Köln e.V. Weitere Freizeitaktivitäten, die Geschichte, die Tanzkleidung. So there are three important things in this text. Freizeitaktivitäten means other than dancing also they do something. Weitere means further. Free time activities of the club. The Geschichte means history of the club. The Tanzkleidung and what they wear. Clothes of the club. Lesen Sie die Internetseite. Internetseite, der Volkstanzfreunde. They also have an internet page. Und ordnen Sie die Begriffe den richtigen Abschnitten zu. Read, find the important informations. Okay, vielleicht. Dann Pankaj, kannst du beginnen? Die erste Teil? Ja, sicher. Bitte. Im Sommer 993 haben wir uns zum ersten Mal getroffen und zusammen getanzt. Seit 1991 sind wir ein Verein und heißen Volkstanzfreunde Cologne EP. EP क्या होता है सर? ये किस तरीके से रजिस्टर होता है क्लब, उसका फॉर्मेट है. जैसे वो ओके. पर्टिकुलर एज ए ट्रस्ट रजिस्टर होता है, एज ए क्लब रजिस्टर होता है, एज ए कंपनी रजिस्टर होता है. सो दिस इज रेस्ट आइडेंटिटी. ये फाउ मतलब ये फेराइन में क्लब रजिस्टर हुआ है.
Category How of to the register? registration. Category of the registration. How should I read it? EB, AB. AV Verein. I think AV का Verein होगा कुछ तो. Verein. Okay. Unsere Tanzkleidung hat die Farben der Stadtklon, Rot und Weiß. Die Frauen tragen eine weiße Bluse und einen roten Rock. Die Männer tragen ein weißes Hemd und eine schwarze Hose. Wir treffen uns regelmäßig zum Tanzen, aber auch für andere Aktivitäten. Im letzten Jahr sind wir zum Beispiel eine Woche mit dem Fahrrad an der Donau entlang gefahren. Oder in Valencia, Spanien, haben wir eine Freundin und ihre Familie besucht. Manchmal gehen wir auch zusammen wandern, tanzen, wandern, reisen. Wir machen in unserer Freizeit gern etwas zusammen. Gern etwas zusammen means we do something, means some activities. So im Sommer, das war die Geschichte, das war der Anfang, this was the beginning of this club. Im Sommer 1983 haben wir zum ersten Mal getroffen. We met for the first time. Getanzt und seit 1991 sind wir ein Verein and from 1991 we are a club und heißen Volkstanzfreunde Kjol and the name of this club is folk dance friends, folk dance friends. उनका जो ट्रेडिशनल डांस है वो करते हैं वो जनरली वहां पे तो इस स्पेशल कैटेगरी ऑफ Verein means club. Unsere Tanzkleidung and our clothes the Farben der Stadt Köln means the सिटी का क्लब जो कॉलोन सिटी का जो कलर है वही हमारी ड्रेस कोड का भी कलर है. Rot und weiß and it is red and white. Die Frauen tragen eine weiße Bluse. So, ladies white टॉप पहनती हैं और einen roten Rock. ये भी रखा होगा यहाँ पे ऊपर फोटो में यहाँ पे या roten Rock weiße Bluse und die Männer weiß und schwarz. Okay. Männer weiß Hemd und eine schwarze Hose. Wir treffen uns regelmäßig zum Tanzen. We meet regularly for dancing. Zum यहाँ पे for. Aber auch für andere Aktivitäten. We also do some other activities. Im letzten Jahr sind wir zum Beispiel eine Woche mit dem Fahrrad an der Donau entlang gefahren. Donau is the river. So along the river some cycling it was there. Aber eine Woche. 1 week की उन्होंने ट्रेवल किया था साइकिल से साइकिलिंग की. Oder in Valencia, Spanien haben wir eine Freundin und ihre Familie besucht. They visited also a friend and her family. Manchmal gehen wir auch zusammen wandern and we club members also go sometimes together for hiking. Tanzen, wandern, reisen. Wir machen in unserer Freizeit gern etwas zusammen. So with our club members we spend time and do something. Etwas something. Name, wie heißt der Club? Volkstanzfreunde, wie heißt der Club? Hier oben. Volkstanzfreunde Köln e.V. Ja, seit wann ist der Club? Seit wann? कब से ये क्लब? 1983. 1900, okay. Und Tanz?
1991 eigentlich, yes. एज ए क्लब तो ये 1991 से ही है, उससे पहले तो ऐसे ही डांस करते थे. ओके. Und Kleidung von Frauen und Männern? Rot und weiß. Rot und weiß. Rot und weiß. Okay, next. Weitere Freizeit. Was machen Sie? Was sind die anderen Aktivitäten? Sie machen Wandern. Wandern, Tanzen und Reisen. Reisen. Genau. Also das sind dann Tanzen, Wandern, Reisen und Fahrradfahren manchmal. Das sind die anderen Aktivitäten, Sie haben schon hier erwähnt. Klar. Okay, und hier, was sagt man hier? Was möchte man machen und was kann oder möchte er nicht machen? Das ist dann hören. Hier können Sie auch einige. Also alle, viele, wenige. Das ist eigentlich hier ein bisschen. Indefinita. It is called indefinita. मतलब जब आप स्पेसिफाई नहीं करो कि कौन. हमारी फैमिली में बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे किसको, ये नहीं बताओ आप. So diese Wörter, alle, viele, wenige, niemand, sie heißen indefinita. Means आप डेफिनेट किसी स्पेसिफाई नहीं करके ऐसे जनरल स्टेटमेंट देते हो यूजिंग दीज वर्ड्स. इट इज कॉल्ड इंडेफिनिटा. So, was mag meine Familie, was mag meine Familie nicht? Sie können Sätze machen. What people like? कितने लोग क्या करते हैं? So many, some. Niemand is no one. Wenige means few. Viele means many. Alle means everyone. So, क्लासिक म्यूजिक, द बिल्डर फ्रॉम पिकासो. कुछ लोगों को पिकासो की फोटो पसंद होगी. स्पागेटी, स्पोर्ट, हुंडा, गेडिस्टे. गेडिस्टे मींस पोएम्स, कविताएं. उर्लाउ मेया, फैमिलियन फायर. फैमिलियन फायर मींस फैमिली पार्टीज पसंद है लोगों को. Lange Spaziergänge. Okay, Sie können jetzt Sätze machen. You can make your sentences using these. Alle mögen klassische Musik. Alle mögen in meiner Familie klassische Musik. Aha. Okay, jeder sagt mindestens 2 Sätze. एक दो सेंटेंस तो हर किसी को बोलना है. Viele mögen gern Familienferien. Viele mögen gern. Okay. Familienfeiern. म्यूगन के साथ गैर लगा सकते हो, बट न लगाओ तो भी इनफ है. इस वर्ब के साथ गैर लगाना जरूरी है. म्यूगन तो ऑलरेडी Viele mögen gern. हाँ, जनरल वर्ब के साथ गर्ल. म्यूगन तो म्यूगन इटसेल्फ टॉक्स अबाउट लाइकिंग. Jemand mag. Auch mir. Niemand machen die Bilder von Picasso. Niemand is singular. Only niemand is singular. Yeah. Niemand. Niemand macht Okay, the Bilder builder. von Picasso. Okay. Macht means makes. Mögen means like. Mögen, wenn ich mögen Hund in meiner Familie. Wenige mögen Hunde. Only few people like dogs in meiner Familie. Ja. Alle mögen Urlaub am Meer. In meiner Familie. Alle mögen Urlaub am Meer. In meiner Familie. Aha. Interessant. Anjana? Viele mögen gern lange spazieren gehen. Lange Spaziergänge. Interessant. Okay.
Next. Wenige marked register. Weniger. Makhan. Machen Gedichte. What is Gadiste? Gedichte means poems. Okay. Niemand macht klassische Musik in meiner Familie. Klassische Musik. Aha. No one likes classic music. Okay. Und Familienfeiern, family occasions. Alle mögen gerne Familien feiern. Feiern in meiner Familie. Alle mögen Urlaub am Meer in meiner Familie. In meiner Familie. Okay. Und wenn wir nur über Essgewohnheiten sprechen, so suppose till here this is same und hier nehmen wir etwas zum Essen, zum Beispiel Pizza oder Reis oder Samosa oder Dal, das heißt Linse, Früchte, Obst und Gemüse. Ja, dann können Sie auch einige Sätze schreiben. Bitte schon. Alle mögen Samosa in meiner Familie essen. Alle mögen Samosas in meiner Familie, okay? So alle Hm? mögen gern Obst und Gemüse in meiner Familie. Okay? Mit mögen sagen wir nicht gern. Gern hier. Sie können sagen hier kochen, essen, kaufen. Okay. Jetzt So we are using meiner or meiner. in meiner Familie. In Die Familie. meiner Familie. The becomes there in the family. In that day. Yeah. Yeah. Okay. Kleidungen. Because of the preposition in, we are using dative. Yes, because there is a restricted space or maybe the fixed in the family. We are talking about within the family, not outsiders. तो लिमिटेड लोगों का ही फैमिली है ना, that's why in minor family becomes dative. So kaufen by Ihnen Menschen gerne Kleidungen? कपड़े Alle mögen, ja, alle kaufen gern Kleidungen in meiner Familie. Ja, okay, gut. Und essen die Menschen auch Reis bei Ihnen? Reis essen. Wenige mögen Reis in meiner Familie. Niemand isst Reis. Wenige, okay, wenige. Wenige. Alles klar. Okay. Wenige essen Obst und Gemüse
in minor family. Alles klar. So das ist dann Indefinita. Indefinita. Und das sind dann Verben. Nomen und Verben. So ein Spiel verlieren oder gewinnen. To lose a game. Eine Wohnung putzen, putzen. Vielleicht. Ja, das kann putzen sein. Beim Training abholen, abholen, Nein. Sein. sein. To be at training. Jemanden vom Bahnhof Abholen. abholen. Ein Buch zu Ende. Lesen. Ja, so ist es. Richtig. Das können wir hören jetzt. Wir hören das. Moment. Okay. Und das sind die Ausrufe. Ausrufe, also wie wir welche Ausrufe zeigen wir, मतलब किस तरह की आवाज जनरली निकलती है. ओ, औवा, यूहू, मिस्ट, das tut weh. So what do you think, which one? Oder English Ferien, holidays, दिवाली की आ गई है. So what will you say? Juhu. Okay, klar, richtig. Eine Spinne. Spinne is spider. कहीं आपको मकड़ी दिख जाए. So maybe mein Handy ist aus. अभी मोबाइल को बैटरी को बंद होना था. Then maybe negative, missed. So Germans ऐसे करते हैं क्या? उनकी किसी की सुन के बताना. Missed. Was für Blumen? Oh, vielleicht. Was für Blumen? Englisch Ferien. Juhu. Eine Spinne. Und dann, das tut weh. Aua. Das tut weh. Also das sind dann Ausrufe. Sie macht man natürlich, wenn etwas passiert. कुछ अलग अलग मौकों पे ऐसे करते हुए दिखाई देंगे ना जर्मन्स. औवा युहू. Was sagt diese Frau? Wer liest? Wer liest bitte? Arpit, hast du schon gelesen? Kommentar des Tages. Diese Frau, Yes, sir. von der Trainerin Julia Künzler. Bitte schon. Yes, sir. Kommentar des Tages von der Trainerin Julia Kunzel. Ich Künzler. interessiere mich sehr für Sport. Ich bin Trainerin in einem Sportverein in Luzern. Ich Trainerin. mag meine Arbeit. Ich freue mich zum Beispiel über die Erfolge der Kinder. Wir lachen viel zusammen und die Kinder und ich. Wir freuen uns oft auf Training, aber manchmal rege ich mich auch über die Kinder auf. Manchmal sind sie laut und hören nicht zu. Das mag ich nicht. Aber das ist wahrscheinlich normal. Es ist ein toller Beruf und ich mag meinen Job. Alles klar. Also sie sagt, sie ist Trainerin für Kinder. Sie sagt über eigenen Beruf. She is saying something about her own profession. Ich interessiere mich. So sich interessieren für. Again there is a fixed expression.
वर्ब एंड प्रीपोजिशन का कॉम्बिनेशन है. So sich interessieren plus für, it's fixed. Like warten auf, fix. So ich interessiere mich, reflexive. Ich interessiere mich sehr für Sport. I am very much interested in sport und bin Trainerin in einem Sportverein in Luzern. Okay. In Luzern, I am in a sport club. She is working for some sport club. Luzern is in Switzerland. Ich mag meine Arbeit. I like my work. Ich freue mich zum Beispiel über die Erfolge der Kinder. I am very happy on the success of kids. बच्चे कुछ करते हैं, अच्छे से खेलते हैं, तो I am very happy. Wir lachen viel zusammen. We laugh a lot. So she laughs with kids und die Kinder und ich, wir freuen uns oft aufs Training. So I am happy about the training. The kids are also happy. We are excited. Means every day we come for training. Aber manchmal rege ich mich auch über die Kinder auf. So aufregen means upset. कभी कभी ये जो बच्चे हैं ना अपसेट कर देते हैं, मुझे इरिटेट कर देते हैं. So auf die Kinder, इन बच्चों पे थोड़ा गुस्सा आता है मुझे कभी कभी. Warum? Manchmal sind sie laut. They are very loud. कंट्रोल में नहीं आते. Und hören nicht zu, सुनते नहीं मेरी. Das mag ich nicht. I don't like this. Aber das ist wahrscheinlich normal. Wahrscheinlich bedeutet vielleicht. It is perhaps normal with kids. Es ist ein toller Beruf. My profession is great und ich mag meinen Job. And I like my job. Sie sagt über den Job. Sie ist happy, glücklich und interessiert sich für den Sport. Das hat sie gesagt. So sagt sie. Dann was noch? Welche Hobby hat, das ist hören. Okay, wir hören vielleicht was. Moment. Check mal hier, ob wir etwas hören können. Ein bisschen. Hören hilft auch. Das ist Übung von hier. Moment. Ja, Sportübung. Das ist interessant, vielleicht. Hier. Wir sollten hören und dann versuchen zusammen. Hören Sie die Interviews von Seite 70 noch einmal und ergänzen Sie die Informationen. Die beste Marathon site von Ulf. Ulf is the name of the person. So someone is interviewing. इंटरव्यू में वो बताता है अपनी बेस्ट मैराथन और शॉन्स्ट मैराथन. ओके, तो अलग अलग बताइए. बेस्ट मैराथन कोई और है, मोस्ट ब्यूटीफुल मैराथन कोई और है. ओके, mit Zumba kann man and what you can do with Zumba und sich fit halten. Jens, okay, it means different लोगों के इंटरव्यू हो रहे हैं. तो Jens कोई और है, उल्फ फर्स्ट दो सेंटेंस उल्फ के हैं, then Jens, okay, und dann Ping. 3 Personen gibt es da und das ist 24. Okay, wir checken. 24. Was ist hier? Übung 2a. Übung 1. Liebe Hörerinnen und Hörer, ich begrüße Sie bei der Umfrage der Woche. Heute geht es um das Thema Medien. Wir haben einen ersten Anrufer. Hallo, mit wem spreche ich? Guten Tag. Ich heiße Helge Probst und komme aus Frankfurt. Guten Tag, Herr Probst. Welche Medien nutzen Sie denn im Alltag? Ich lese zum Beispiel jeden Tag Zeitung. Und nach dem Mittagessen hören meine Frau und ich auch gern Radio.
Das machen wir mehrmals pro Woche. Ich schaue aber zum Beispiel Das war 24, ne? Übung 2a. Interview 1. Interview. Ulf, du läufst Marathon. Wie viele Kilometer sind das? Das sind genau 42,195 Kilometer. Boah, das ist aber viel. Wie oft trainierst du in der Woche? In der Vorbereitungszeit so zwischen 3 bis 4 Mal pro Woche. Und wie viele Kilometer läufst du dann? Im Schnitt zwischen 70 und 80 Kilometer pro Woche. Wow, das ist viel. Was war denn deine beste Zeit beim Marathon? Das war letztes Jahr beim Berlin-Marathon. 3 Stunden und 31 Minuten. Und was war dein schönster Marathon? Das war der New York City Marathon 2004. Interview 2. Jens, in deiner Freizeit gehst du gerne Sumbat. Also, was war das? Was war die beste Marathon? Berlin. Berlin Marathon. Und schönste Marathon? New York Marathon. New York City Marathon. Okay, so hat er gesagt. Berlin Marathon, New York City Marathon. Und wie lange läuft er wöchentlich pro Woche? Pro Woche. 70 bis 80 Kilometer. 70. Okay. Und mit Zumba kann man und fit halten. You can stay fit and you can also at the same time what you can we will write here. Jens geht in der Woche zum Zumba. In der Woche. In der Woche means in the week how often he goes. Okay. Das führen wir. Hansen, du siehst eigentlich gar nicht so aus. Was gefällt dir an Zumba? Zumba ist eine Mischung aus Salsa und Aerobic. Die Musik ist super, meistens Latino-Rhythmen. Und man macht Zumba in der Gruppe. Man merkt gar nicht, dass man Sport macht. Jede Stunde ist wie eine Party. Und man kann auch noch abnehmen oder sich fit halten. Und wie oft in der Woche trainierst du? 2 Mal. Am Donnerstagabend und am Samstagmittag. Aha. Und wo kann man Zumba lernen? Ich gehe in einen Kurs im Fitnessstudio. Interview 3. Ping, dein Hobby ist Wandern. Wie oft? Ja, Zweimal. Zweimal. Wir wandern. Dienstag und Dienstag und Freitag. Dienstag und Donnerstag. Donnerstag. Dienstag und Donnerstag hat er gesagt. Ich gehe in einen Kurs im Fitnessstudio. Interview 3. Ping, wie oft in der Woche trainierst du? 2 Mal. Am Donnerstagabend und am Samstagmittag. Aha. Donnerstag und Samstag. Und Sonntag. Ja. Donnerstagabend und Macht Zumba in der Gruppe. Man merkt gar nicht, dass man Sport macht. Jede Stunde ist wie eine Party. Und man Zumba tanzen jede Stunde ist wie eine Party. kann auch noch abnehmen oder sich fit halten. Und Man kann sich abnehmen und fit halten. Abnehmen, you can reduce your weight. Abnehmen. Man kann sich abnehmen und fit halten. Aha. wie oft in der Woche trainierst du? 2 Mal. Am Donnerstagabend und am Samstagmittag. Am Donnerstagabend und Samstagmittag. Samstagmittag. Saturday दोपहर में and Thursday evening. Und mit Zumba kann man Salsa. Tanz in der ja Party. Salsa natürlich hat. Das ist
Zumba ist eine Mischung von Salsa und Aerobic. It is a mixture of Salsa and Aerobic. Man kann sich abnehmen. Man kann abnehmen und sich fit halten. Abnehmen. You can reduce your weight and you can stay fit. So hat man gesagt. Und Ping hat Wandern in entdeckt. Entdeckt means discovered. आपको कब पता चला कि ये भी आपकी हॉबी है? So, इन का मतलब है कोई प्लेस का नाम आएगा. In somewhere, maybe in New York, maybe in some city or some country. Ping und ihre Freunde wandern oft. Kilometer. It means यहाँ पे कुछ किलोमीटर तो आएगा. Here place and here maybe kilometer. Second year. Aha. Und wo kann man Zumba lernen? Ich gehe in einen Kurs im Fitnessstudio. Interview 3. Ping, dein Hobby ist Wandern. Das ist nicht gerade typisch für eine Chinesin, oder? Nein, ich habe dieses Hobby erst in Deutschland entdeckt. Aber ist Wandern nicht ziemlich langweilig? Nein, gar nicht. Ich bin gerne in der Natur, in den Bergen. Ich kann mich entspannen und viele neue Sachen entdecken. Ich bin ja nicht so schnell unterwegs wie mit dem Auto oder der Bahn. Wann gehst du wandern? Meistens am Wochenende. In der Woche muss ich zur Uni oder mich auf die Seminare vorbereiten. Gehst du allein? Nein, mit Freunden. Das ist immer lustig. Wie oft geht ihr wandern? 1- oder 2-mal im Monat. Wir wandern dann so 3 bis 4 Stunden. Das sind oft 15 oder 20 Kilometer. Übung 6a. Was war die Antwort dann hier? In Deutschland. In Deutschland. Deutschland hat sie das entdeckt. Und wie oft? Deutlich. Ein oder zwei. Ein oder zweimal in der Woche. Am Wochenende. In the weekend they have time once or twice. Und wie lange? 3 bis 4 Stunden. 3 bis 4 Kilometer? 3 bis 4 Stunden. Stunden. 15 bis 20 Kilometer. 20 Kilometer. Ja. 15 bis 20. Okay. Das ist dann toll. Hören ist dann auch noch Interview first time. During das Interview bestimmen wir nach die Auswurf über welche Freizeitaktivitäten spricht er. Okay. So wir hören und dann sollten wir antworten. Hier sind einige Aktivitäten. So we will just mark कौन सी एक्टिविटीज के बारे में वो बोलता है. Musik hören, Tennis spielen, Heimwerken means working at home, in einer Band spielen, Gitarre spielen, tanzen, reiten, Handball spielen, Computer spielen, wandern, Briefmarken sammeln, Zeitschriften lesen und Fahrrad fahren, Bücher lesen, laufen. Also das sind dann die Aktivitäten. Und das hören wir auch besonders, welche Hobbys hat er. Also seine Hobbys. Und dann was macht nicht gern. Er macht etwas ohne Interesse. Was findet er langweilig? Was macht er nie? Okay. Hi Jovan, willkommen bei Campus Radio Augsburg. Hallo, heute ist unser Thema Freizeitaktivitäten. Was sind deine Hobbys? Die Musik. Ich liebe Musik. Ich spiele in einer Band und höre auch sehr gerne Musik. Was machst du für Musik? Ich spiele Gitarre in einer Band. Super. Und tanzt du auch gern? Nein, ich tanze nicht gern. Ich kann auch nicht gut tanzen. Okay. Und was ist mit Sport? Machst du auch Sport? Ja, ich spiele gerne Handball.
Ich treffe mich oft am Samstag mit Freunden, dann spielen wir zusammen. Manchmal gehe ich auch laufen, aber das finde ich ziemlich langweilig. Was machst du noch in deiner Freizeit? Spielst du zum Beispiel auch Computer? Nein, Computer spiele ich nie, aber ich lese gern und viel. Am liebsten lese ich Zeitschriften, natürlich über Musik. Danke, Joran, für das Interview. Wir fragen jetzt noch mehr Studenten nach ihrer Freizeit. So, was wurde gesagt? Welche Aktivitäten hat er gesagt? Woran hat er Interesse? Johan's hobbies sind Musik hören, Gitarre spielen in einer Band. Handball spielen. Okay, Handball auch? Okay. Wie gesagt, und was macht er nicht gern? Tanzen. Tanzen mag er nicht, okay. Tanzen nicht gerne. Und was findet er langweilig? Laufen gehen ist langweilig. Laufen findet er langweilig. Und was macht er nie? Computer spielen. Also Computerspiele. Aber Zeit Schriften lesen. Aber lesen liest er aber sehr gerne und oft. Okay. Ja, So gerne Zeitschriften lesen. richtig. Wir hören aber noch einmal. Was sind deine Hobbys? Die Musik. Ich liebe Musik. Ich spiele in einer Band und höre auch sehr gerne Musik. Mhm. Was machst du für Musik? Ich spiele Gitarre in einer Band. Super. Und tanzt du auch gern? Nein, ich tanze nicht gern. Ich kann auch nicht gut tanzen. Okay. Und was ist mit Sport? Machst du auch Sport? Ja, ich spiele gerne Handball. Ich treffe mich oft am Samstag mit Freunden, dann spielen wir zusammen. Manchmal gehe ich auch laufen, aber das finde ich ziemlich langweilig. Was machst du noch in deiner Freizeit? Spielst du zum Beispiel auch Computer? Nein, Computer spiele ich nie, aber ich lese gern und viel. Am liebsten lese ich Zeitschriften, natürlich über Musik. Danke, Joran, für das Interview. Wir fragen jetzt noch mehr Studenten nach ihrer Freizeit. Ja. Übung 7a. Was machst du gern in deiner Freizeit? से इस स्पीलर गैन कंप्यूटर डायरेक्ट बात करा रहा हूँ जर्मनी. Und was findest du langweilig? Bitte schon. Ich finde Gartenarbeit. Next. Und was machst du am liebsten? Am liebsten treffe ich mit Freunden. Ja, das sagen Sie dann direkt. Okay. Das haben wir gemacht. Übung 8b. Das ist gleich, was wir gemacht haben. Sabrina und Markus haben sich mit Freunden zum Essen verabredet. Sie freut sich auf den Abend, aber Markus hat keine Lust. Markus, bist du schon fertig? Ich muss mich noch rasieren und ich will mich noch umziehen. Ach, mach bitte schnell. Ich möchte nicht schon wieder zu spät kommen. Du weißt doch, Anne ärgert sich immer so schnell. Ja, warum treffen wir uns so oft mit Anne und Jörg? Oh, nie interessierst du dich für meine Freunde. Du willst dich lieber mit deinen Freunden treffen, stimmt's? Nein, ich mag deine Freunde. Ich unterhalte mich nur besser mit meinen Freunden. Ja, ich weiß. Aber komm jetzt endlich. Übung 11. 1. Gefährlich. Das machen wir. Cool, aber gefährlich. Okay, wir hören das. Übung 16b. Das werden wir. Okay, wir versuchen hier. Frau Guten Bauer. Morgen, Frau Bauer. Na, Sie sehen aber erholt aus. Danke. Ich war ja am Wochenende auch in München. In München? Nicht schlecht. Ja, wir waren auf dem Viktualienmarkt, in der Frauenkirche
Und natürlich im Biergarten. Herrlich war das. Oh ja, das glaube ich gerne. Mhm. Aber am besten hat mir der englische Garten gefallen. Das kann ich mir vorstellen. Und bei dem Wetter, wie schön. Ja, aber 2 Tage sind für die Stadt viel zu wenig. Das stimmt. Übung 16b. Übung. Was war die Antwort hier? Frau Bauer war Eingeborene in München. in München, okay. Und Frau Bauer war In der Frauenkirche zu einem Konzert. Und ein Berggarten. A, B oder C? Nummer 1 ist richtig. C. C. Sie war auf dem Viktualienmarkt und im Biergarten. Sie war in Frauenkirche, aber nicht also zu einem Konzert. Bisher ist okay, aber das ist falsch dann. Am besten hat ihr Der Englischgarten gefallen und für München sind 2 Tage C. zu kurz. Also man braucht mehr Zeit für diesen Ort. So hat sie gesagt. Okay, Aua, wir hören das. Was würden Sie sagen? Das ist dann die letzte. Moment. 17b. 1. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Boring, na? Ich weiß nicht. Boring, maybe, vielleicht. 2. Was? Du kommst morgen nicht zu meinem Marathon? Jetzt ist Foto. Wie langweilig. 3. Morgen spielen wir Fußball. Morgen spielen wir Fußball. Foto. B, das war positiv. 4. Mein Fußballverein hat schon wieder verloren. Lost. Foto C dann. C. Ja, das Gefühle, Emotionen. Mein Gott. Sie war sehr ärgerlich. Übung 18b. Auf Stufe 1. Aua! Das tut weh! 2. 2. Juhu! Endlich Ferien! Juhu, endlich Ferien. 3. Eine Spinne! Eine Spinne. 4. Mist, mein Handy ist aus. Wie Sie sagen, das wollen wir nur hören. 5. Oh, was für schöne Blumen. Was für schöne Blumen. Okay, klar. So wollten wir das. Ja. Stopp. Ja. Was macht ihr dann zu Hause? Ihr solltet ein bisschen hören und was noch? Was macht ihr zu Hause? Was wäre die Hausaufgabe? Moment. Ich muss. Also Sie sollten übrige Hören erledigen. हमने
युबुंग का ह्यूरन हमने कर दिया, उसका थोड़ा बहुत बचा होगा उसका पीछे वाले का, उसको फिनिश कर देना। और मैं भी कोई एक टेक्स्ट दूंगा आप लोगों को, मैं भी तो थोड़ा लेटर राइटिंग का प्रैक्टिस करवाएंगे बाद में। करवा दूंगा, कल ही करा दूंगा, मेरे को आते ही याद दिला देना, 1-2 लेटर करेंगे हम लोग, ठीक है? ओके ओके। So you will translate this one text and your audio. Text is on page number 88. 88. Es gibt einen kleinen Text. Also Sie sollten den Text erledigen und dann übriges das Audio. Klar? Ist das genug? Nur dieser Text lesen oder Nur den Text und Audio.